Maxi, Jungs, Essen ist fertig. Ich reg den ersten. Ha! Ah, ah, Sami. Ähm, ich möchte nur sagen, ich freue mich sehr auf den Beginn eines neuen Kapitels unserer Familie. Und wir feiern mit Pfannkuchen und Schokoladensirup. Haut rein! Tolle Rede, Shakespeare. Können wir jetzt essen? Au! Guck, ein loser Pfann! Sami, bitte. Wir haben zwei neue Familienmitglieder. Also schrei nicht so rum, Kumpel. Au! Mein Zahn! Oh! Zahn zur Abholung bereit. Ja! Ja, jetzt geht's los. Dein Ziel, Sami. Dein allererster Job. Schön für dich. Hau rein, das schafft man. Also Leute, dann bis später. Die Pflicht. Voll lecker. Und ich muss mich doch stärken für meinen Masterplan. Willst du ihn hören? Also, ich klau ein Juwel. Schleich mich ihm die Menschenmeld. Such einen Zahn, komm zurück und hab bewiesen, ich bin die Beste aller Zahnfee. Nein, das ist gar nicht kompliziert. Das ist doch ein Klatsch. Das ist perfekt. Jetzt weiß ich auch, wo ich ein Juwel herbekomme. Willkommen zu Jolando Glitzerpups. Jolandos Nachname ist Glitzerpups? Bitte begib dich zum Regenbogen vor. Hey, das ist meine Chance. Wuhu! Diese kleine Fee Sorgt für mächtig Chaos. Mach dich bereit. Und begleite Violetta und Maxi Hoch! Auf ihrem Abenteuer. Meine Chaos Fee und ich. Demnächst nur im Kino. Ich bin Echt. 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 Wir haben dich bereit. Vielen Dank.